Der Wirt mag sich mit derer preißischen Schicksen net einlassen, weil er sei Aldi alwi noch net vergessen kann. Und drum schenkt ihm sei preißische Stieftochter e Beutel, wo sie recht lieb mit ihm drauf is. Und danach fahrt's über Weihnachten auf Österreich umme. Der Michi redt an Rolli ein, dass er sich über d'Schaf schlau mache sollt, weil er weiß, dass den sei preißische Gspuse davor graust. Das kimmt aber rauf und drum schenkt ihm der ander nachher e Schachtel voll kreislige Regenwürm. Der Thomas schaut wieder einmal beim Brei vorbei und der Hubert fangt gleich wieder das Eifern an und bildt ihm ein, dass er selben nix wert is. Danach muss sei Aldi ins Spital, weil's den Geruch vom Christbaum net vertragt. Er schaut dabei auf ener preißische Tochter rauf. Und statt en Christbaum malen se sich an und han wieder gut und er schlaft jetzt wieder in seiner Alden seiner Bettstatt. Als Zwiefel und als Bärli sammeln Bulldog-Beuteln für e Sammelalbum. Als Bärli is als erschter Vierte und schenkt se ihrer. Und die möcht se ihren Enkel schicken, aber den juckt es jetzt nimmer. Kathi halt sein Chamsterer vier, dass er ihrer net hilft beim Einkaufen von die Weihnachtsgeschenke. Drum schenkt's den preißischen Kellner das Geschenk, das was zuerscht an Chris vermeint hat. Der Pfarrer schenkt auf Weihnachten alle Lansinger e Zitrone mit einem Spruch dazu. Und die jungen Leut helfen ihm dabei. Danach fallt der Orgelspieler für d'Metten aus, aber der Lorenz besorgt nur bei der Zeit einen anderen. In der Metten verzählt nachher bei der Predi en jeder laut alle andern, was alles gut gelaufen is.